Wir können hinten aufmachen. Aufmachen ist auch praktisch, um einfach eine Begleitung zu anstecken oder zu. Wenn du das ja jetzt schon geübt hast, das zu machen, der Normale, der es doch nicht so oft gemacht hat wie du, wie lange braucht man, um das Prinzip zu verstehen? Das erste Mal, das ist eine gute Frage, wie ist das nicht so gut genug? Wie viel Zeit brauchen? Aber jetzt wird 15, 20 Minuten in die Richtung kriegen. Auch das geht ja. Ja. Was machst du jetzt gerade genau? Du willst jetzt hier vorne machen? Ich werde dann erklären. Das ist ja nicht alles selbstverständlich. Das ist ein Problem der Haut rein. So, oder? Ich werde mit der Erklärung das auch gemacht.
Boot haben. Dafür wird es halt auch auf dem Stand A83, das ist ganz hinten, wenn man jetzt mal zu diesem schönen Wildwasserfluss dahinter guckt, da sitzen wir halt in der Nähe und da kann man auch gerne mal gucken.